20 Jahre ist das Frikulum alt, das muss ja irgendwie besungen werden. Und zu jeder guten Geburtstagsparty gehört ein Geburtstagslied, oder nicht? Also, naja, wir brauchen ja nicht eure Unterstützung. Happy Birthday, oder? Nein, nicht auf Englisch. Auf Englisch sicher. Also, nein, nein. One, two, three. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, Biaf, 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 Biaf! Happy Birthday to you. Wow! Möge es noch doppelt und dreifach veralt werden. Bravo! Vielen Dank.